Ja, hallo und einen schönen guten Abend. Ich darf Sie ganz herzlich begrüßen zu unserer heutigen Online-Veranstaltung Marea Verde, feministische Bewegung und der Kampf um die Legalisierung der Abtreibung in Argentinien. 150 Jahre ist es her, dass in Deutschland der Paragraph 218, der die Strafbarkeit von Schwangerschaftsabbrüchen regelt, im Strafgesetzbuch verankert wurde. 50 Jahre ist es her, dass über 300 Frauen öffentlich in der Zeitschrift Stern bekannten, ich habe abgetrieben. Ihre öffentliche Selbstbezichtigung setzte die Frage der körperlichen Selbstbestimmung von Frauen mit Nachdruck auf die Tagesordnung. Demonstrationen und Aktionen gegen den Paragraphen 218 in zahlreichen Städten der Bundesrepublik machten in den 70er Jahren die zweite Welle der Frauenbewegung aus. Als Rosa-Luxemburg-Stiftung Hamburg nehmen wir diese historischen Eckdaten zum Anlass, eine dreiteilige Veranstaltungsreihe zu organisieren. Damit wollen wir anhaltende feministische Kämpfe für das Recht auf körperliche Selbstbestimmung und Schwangerschaftsabbruch national wie international vorstellen und kennenlernen. Wir schauen auf die historischen und gegenwärtigen Bedingungen dieser Kämpfe, fragen nach den Herausforderungen, Erfolgen und Rückschlägen. Die erste Veranstaltung hat bereits am letzten Donnerstag stattgefunden und richtete den Blick auf die Debatte über das Werbeverbot für Schwangerschaftsabbrüche nach § 219a in Deutschland. Die Veranstaltung mit Kerstin Artus, Christina Henel und Gisela Notz wurde aufgezeichnet und wir stellen den Link zur Aufzeichnung demnächst auch auf unserer Webseite zur Verfügung. Am kommenden Donnerstag richten wir unseren Blick dann auf die jüngsten feministischen Proteste in Polen gegen das dortige Abtreibungsverbot. Heute aber soll es um die Situation in Argentinien gehen. Spätestens seit dem Jahr 2018 ist Argentiniens feministische Bewegung international in den Fokus der Aufmerksamkeit gerückt. Die Demonstration der grünen Bewegung Marea Verde für das Recht auf Abtreibung ging um die Welt und führten Ende 2020 zu einem großartigen Erfolg. Die Abtreibung in Argentinien wurde legalisiert. Wie gelang es, diesen Erfolg zu realisieren? Wer macht die Bewegung aus? Was lässt sich von den Aktionen der Frauen in Buenos Aires und Argentinien lernen? Das sind nur einige der Fragen, die wir heute besprechen wollen. Und ich freue mich sehr, dass heute zwei Aktivistinnen der argentinischen Bewegung mit uns sind, zugeschaltet aus Buenos Aires. Hola und bienvenido nach Buenos Aires. Analia Bruno und Claudia Ansonara darf ich ganz herzlich begrüßen. Ich freue mich zudem, Lisa Buhl begrüßen zu dürfen, die ebenfalls aus Buenos Aires zugeschaltet ist. Lisa hat die heutige Veranstaltung inhaltlich vorbereitet und wird auch gleich die Moderation übernehmen. Hallo Lisa, auch du herzlich willkommen. Okay, dann beginne ich noch einmal, dann versuchen wir das jetzt noch einmal. Ich möchte kurz unsere beiden Referentinnen, Aktivistinnen vorstellen. Entonces Lisa quiere presentar a nuestras dos activistas. Claudia Anzorena kommt aus der Provinz Mendoza, das ist in der Mitte des Landes im Westen an der Grenze zu Chile. Sie ist Feministin, Aktivistin für die Erweiterung der sexuellen und reproduktiven Rechte, besonders für den freiwilligen Schwangerschaftsabbruch. Bueno, Claudia Anzorena viene de Mendoza, cerca de Chile, activista feminista y bueno, en la lucha para la legalización del aborto. Sie ist seit ihrer Gründung schon Teil der argentinischen Kampagne für das Recht auf eine legale, sichere und unentgeltliche Abtreibung. Desde la fundación, bueno, de la campaña, ella fue la fundadora para un aborto seguro, legal y gratuito. Und außerdem ist sie Soziologin und arbeitet in der sozialwissenschaftlichen Forschung zu staatlichen Maßnahmen im Zusammenhang mit feministischen Forderungen. Bueno, y además es socióloga y trabaja en proyectos, sí. Ya sabes qué estás haciendo, por eso lo digo, ¿no? Und unsere andere Gästin ist Analia Bruno. Sie ist Allgemeinmedizinerin, Feministin und Educadora Popular. Das ist so eine Art politische Multiplikatorin. Außerdem ist sie Teil des Netzwerkes der Gesundheitskraft
Gesundheitsfachkräfte für das Recht auf Selbstbestimmung. Sie arbeitet seit 18 Jahren in einer Gesundheitsstation im südlichen Teil der Stadt Buenos Aires, wo sie sich unter anderem für die Gewährleistung der sexuellen, reproduktiven und nicht reproduktiven Rechte kümmert. Außerdem ist sie Teil des Programms zum freiwilligen Schwangerschaftsabbruch in der Stiftung Casafusa. In den Jahren 2011 und 2015 musste sie sich aufgrund ihrer Praxis 2 Gerichtsprozessen stellen. Darüber wird sie uns bald mehr erzählen, aber jetzt beginnen wir mit Claudia Anzorena, die uns einen Überblick über die Geschichte der Kampagne und der Organisation der feministischen Bewegungen geben wird. Lisa? Bueno, Analia hablaba de ti, ¿no? Seguro que eres educadora popular, feminista, que eres, bueno, médica, que trabajas desde 18 años ahí en el barrio, que tuviste 2 juicios, poco también la introducción general. Luego quería dejar la traducción, pero para que sepas un poco más el marco. Y ahora sigue Lars entonces con la traducción de Claudia. Ahora hablo yo. Bueno, buenas tardes, muchas gracias por esta invitación. Estoy muy contenta de tener estas oportunidades porque en general siempre se presentan nuestros procesos como movimientos feministas y de mujeres y de diversidad sexual, se presentan desde personas desde la capital de Argentina, de Buenos Aires. Ja, schönen guten Abend. Vielen Dank erstmal für die Einladung. Ich bin sehr froh darüber, dass wir heute diesen Abend gestalten können. Denn zuallererst wird die Berichterstattung über die feministischen Prozesse und vor allem über die Kampagne zur Abtreibung, zur Durchsetzung des Rechts auf Abtreibung von Personen, insbesondere aus Buenos Aires, repräsentiert. Y si esta campaña ha tenido algo que la ha caracterizado, es que estamos ubicadas en todos los puntos de este país, que es un país muy grande, es de una extensión muy, muy grande, y habemos activistas que en nuestras localidades estamos bregando desde inicios desde que volvió la democracia en Argentina en el año 84 por la legalización del aborto. Und wenn etwas diese Kampagne ausgezeichnet hat, dann ist es genau jenes, dass nämlich diese Kampagne sich gespeist hat aus Kräften, die in allen Teilen dieses sehr großen Landes vertreten sind und sich aktiviert haben und diese Kampagne seit Beginn der Demokratie, also seit 1984, nachdem die Diktatur gestürzt wurde, wieder aktiv geworden ist. Bueno, voy a presentar un Power que está traducido casi en su totalidad para que ustedes puedan ir siguiendo, pero no lo voy a leer completo porque si no se va a hacer muy, muy largo, pero esto les va a quedar como material para que lo tengan. Ich werde jetzt anhand einer PowerPoint euch die Entwicklung des Gesetzes und des Gesetzgebungsprozesses erläutern, ohne dies aber im Einzelnen an jeder einzelnen Folie auszuführen. Im Anschluss allerdings steht dieses natürlich auch als Material für die weitere Gespräche und Diskussionen zur Verfügung. Bueno, no sé por qué no. Esta presentación, yo voy a hablar de la historia de la campaña nacional por el derecho al aborto legal, seguro y gratuito, y pensada como una articulación de activismo del sur global que amplió los márgenes de lo posible. Dies ist, ich weiß jetzt gerade nicht, warum hier nicht die vollständige Ansicht gewährleistet ist. Ich will aber darauf hinweisen, sozusagen, dass dies eine nationale Kampagne für das Recht auf legalen, sicheren und unentgeltlichen Schwangerschaftsabbruch ist und damit auch ein Ausdruck des globalen Südens, der die Spielräume des Möglichen erweitert hat. Bueno, antes de empezar, me gustaría marcar 3 hitos que son fundantes para la aparición de esta campaña, que tiene que ver con Argentina tuvo una dictadura militar
que ejerció terrorismo de Estado del año de 1976 a diciembre de 1983, y durante ese tiempo los derechos humanos quedaron clausurados, hubo persecución del Estado, la desaparición de 30.000 personas y la apropiación ilegal de más de 500 niños y niñas. Bevor wir in die Präsentation einsteigen, gilt es, drei wesentliche entscheidende Ereignisse in der Geschichte Argentiniens aufzuführen. Das eine ist einmal, dass Argentinien unter einer Militärdiktatur die Staatsterrorismus ausgeübt hat, in den Jahren von 1976 bis Dezember 1983 gelitten hat, in denen die Menschenrechte praktisch völlig abgeschafft worden waren und in der es 30.000 Verschwundene und unter anderem mindestens 500 Kinder von politisch Verfolgten gegeben hat, die vom Staat gestohlen worden sind und anderen Familien gegeben worden sind. Cuando regresamos a la democracia, el 10 de diciembre del año 83, en el año 84, volvimos a salir a las calles, los movimientos sociales, con los antecedentes de las Madres de Plaza de Mayo, y dentro de esta ampliación y reapertura de los derechos humanos de las mujeres y de las diversidades sexuales también fueron incluidos en estos movimientos. Mit dem Ende der Militärdiktatur am 10.12.1983 und dem Wiedererstarken oder dem Wiederbeginn der Demokratie haben auch die sozialen Bewegungen wieder die Straßen ergriffen und sind rausgegangen. Natürlich hier bei dem Vorbild der Mütter des Maiplatzes, nämlich der Plaza de Mayo, folgend hier wieder die Menschenrechte einfordernd auf die Straße gegangen. Hier in diesem Zusammenhang haben insbesondere die Frauenrechte eine große Rolle gespielt, aber auch die Rechte von anderen sexuellen Minderheiten. Bueno, lo que yo les voy a contar es una pequeña parte de una historia que es muy grande y muy compleja porque tiene muchas articulaciones de muchos elementos, pero les cuento que las imágenes que ustedes están viendo son imágenes que se han realizado para lo que ha sido todo el trabajo en las redes sociales, sobre todo en los 2 últimos años de la campaña. Gut, ich werde jetzt hier verschiedene Punkte herausgreifen aus einer sehr komplexen Geschichte, aus sehr vielen verschiedenen Elementen bestehenden Geschichte, und die Bilder, die ich euch dabei zeigen werde, sind insbesondere aus den Entwicklungen der letzten 2 Jahre. La posibilidad de articular una campaña nacional que estuviera en todo el país fue posible gracias a que desde el año 1986 en Argentina realizamos los llamados Encuentros Nacionales de Mujeres, que en el año 2003 se puso como muy fuerte un taller de estrategias para la legalización del aborto. Die Grundlage für eine solche starke Bewegung für das Recht auf Abtreibung war im Wesentlichen gegeben durch die seit 1986 regelmäßig einberufenen nationalen Frauentreffen, die dann 2003 zu einem Treffen führten, auf dem es einen Workshop gab, auf dem gezielt über Strategien zur juristischen Durchsetzung dieses Gesetzesprojektes diskutiert und beschlossen wurde. En ese encuentro de Rosario se marchó por primera vez masivamente. En estos encuentros se hace una marcha que es una movilización de mucha gente. Se marchó detrás de la consigna del aborto legal con unos pañuelos verdes parecidos a los que tenemos ahora, pero una versión anterior. Auf dem Treffen in Rosario von 2003, diese Treffen sind regelmäßig mit großen Märschen, mit großen Demonstrationen gleichzeitig abgeschlossen worden, tauchte zum ersten Mal dieses gemeinsame Zeichen eines grünen Halstuches auf, allerdings noch in einer anderen Form damals. Y en el encuentro de 2003 y 2004 quedamos en realizar una reunión nacional donde articularíamos una estrategia efectiva para comenzar un proceso de legalización social
y legalización legal, suena redundante, del aborto en Argentina. Esto que ven acá es una ficha inicial y algunas fotografías. Auf den Treffen 2003 in Nuno Rosario und dem nachfolgenden Treffen 2004 wurde beschlossen, dass es eine nationale Versammlung geben solle, auf der gezielt die juristische Strategie zur gesetzlichen Durchsetzung auf dem parlamentarischen Wege eines Rechtes auf Abtreibung diskutiert und dieses dann auch vorangebracht werden solle. Ihr seht dort einmal die Einladung in der Mitte für dieses Treffen und drumherum eine ganze Reihe von Fotos aus den jeweiligen Jahrestreffen, die etwas von der Stimmung von damals wiedergeben. Bueno, en mayo del año 2005 nos juntamos en la ciudad de Córdoba, en el centro del país, alrededor de 80 feministas de diferentes provincias, de diferentes localidades del país, y ahí decidimos lanzar esta articulación. 2005 im Mai trafen sich dann 80 Feministinnen in Córdoba, das liegt im Zentrum des Landes, um dann hier zu beschließen, dass diese Kampagne losgetreten werden soll und damit der Prozess für die Erreichung, für die Durchsetzung dieses Gesetzes begonnen werden soll. Bueno, esta campaña se llama Campaña Nacional por el Derecho al Aborto Legal, Seguro y Gratuito, porque en este título tratamos de condensar toda nuestra demanda. Bereits im Titel haben wir versucht, alle unsere Forderungen durchzusetzen und deswegen trug die Kampagne den Titel Nationale Kampagne für das Recht auf legalen, sicheren und unentgeltlichen Schwangerschaftsabbruch. La consigna que llevaríamos a cabo durante ese año, que después permaneció durante todos estos 16 años, es educación sexual para decidir, anticonceptivos para no abortar y aborto legal para no morir. Das damals beschlossene Motto, das uns dann 16 Jahre begleitete in der Kampagne, hieß Sexualerziehung, um eigenständig entscheiden zu können, Verhütungsmittel, um nicht abtreiben zu müssen, legalisierte Abtreibung, um nicht sterben zu müssen. En esta consigna creíamos que estaba condensada los tres pilares más importantes de la integralidad de los derechos sexuales y reproductivos, que tiene que ver con la educación sexual, con el acceso y la información a la anticoncepción y con el acceso al aborto seguro. In diesem Motto sind die 3 Pfeiler der Kampagne, die im Wesentlichen darin bestehen, das Recht auf Sexualerziehung, das Recht auf Zugang zu Verhütungsmitteln und das Recht auf eine sichere Abtreibung umzusetzen, vergegenständigt. Bueno, los objetivos eran dos. Un objetivo era instalar el debate de la necesidad de despenalizar y legalizar el aborto en el espacio público, en el espacio social, y el otro objetivo era elaborar y hacer que se aprobara por el Congreso de la Nación un proyecto de ley. Im Wesentlichen hat die Kampagne 2 große Ziele. Einerseits die Entkriminalisierung der Abtreibung und die damit einhergehende Legalisierung und andererseits die Erarbeitung und Durchsetzung eines neuen Gesetzes zu diesem Thema, das die Frauen dann rechtlich auch sicherstellt. En esa reunión también decidimos que nuestra insignia sería este pañuelo. Dieses hier gezeigte Halstuch haben wir dann auch beschlossen als Zeichen unserer Kampagne in den folgenden Jahren. Que emula el pañuelo blanco de las madres de Plaza de Mayo, porque nosotras nos consideramos heredera de esta lucha por los derechos humanos. Und dieses Halstuch basiert natürlich vom Grunde her genommen auf dem Halstuch der Frauen des Plaza de Mayo, die während der Diktatur auf der Suche nach ihren Kindern, die verschwunden worden waren, jahrelang gesucht haben. Und wir verstehen uns auch in diesem Sinne als Erbinnen und als Erben der Frauen des Plaza de Mayo. Es importante entender que el marco legal en Argentina hasta diciembre del 2020 era que el aborto estaba penado, o sea que el aborto estaba en el Código Penal y tenía
excepciones. Una excepción era en el caso, si el aborto era para evitar el peligro de la salud o la vida de la persona mujer gestante, o si el embarazo era producto de una violación. Bis dato sah die legale Situation, die gesetzliche Situation für die Frauen so aus, dass die Abtreibung nur unter 2 Gesichtspunkten erlaubt war. Einmal, um Gefahr für das Leben oder die Gesundheit der Frau oder der gebärenden Person zu verhindern. Und andererseits, wenn die Schwangerschaft Ergebnis einer Vergewaltigung war. Sin embargo, a pesar de que estaban en estas situaciones permitido, no se accedía prácticamente esto está permitido en estas dos excepciones desde el año 1922, sin embargo no se cumplía y no se accedía hasta que comenzamos con la campaña a presionar para que se cumpliera el acceso a los abortos en estos casos que eran legales. Auch wenn dieses Recht bereits seit 1922 in unseren Gesetzen kodifiziert war, ist es jedoch immer so gewesen, dass die Frauen nie wirklich es nutzen konnten, weil es ihnen nie zugestanden wurde. Und erst als wir mit dieser Kampagne begannen, gab es dann Fälle, in denen Frauen dieses Recht tatsächlich auch nutzen konnten. Bueno, para nosotras es importante hacer una diferenciación entre despenalizar y legalizar. Despenalizar significa quitar del Código Penal, que es el que da las penas a los, o sea, que dice lo que es un crimen, es quitar del Código Penal el aborto. Wir machen als Frauen in dieser Kampagne einen wesentlichen Unterschied zwischen den Begriffen der Entkriminalisierung und der Legalisierung. Bei der Entkriminalisierung geht es im Wesentlichen darum, die Abtreibung nicht mehr als straffähiges Delikt im Strafgesetzbuch zu haben. Sin embargo, eso para nosotras no es suficiente o no era suficiente, y también impulsábamos una legalización que implica que desde el Estado y desde las instituciones del sistema de salud se implementen políticas para el acceso efectivo a la práctica en los casos en que se pida, y por voluntad de las mujeres y no por excepciones. Gleichzeitig jedoch erscheint das aus unserer Sicht nicht ausreichend zu sein, und deswegen haben wir dafür Druck ausgeübt, dass die Frauen einen wirksamen Zugang zu diesen Rechten haben, unter den Bedingungen, die ich vorher genannt habe. Und dafür haben wir in der Kampagne Druck gemacht. Con estas ideas emprendimos el camino de elaborar un proyecto de ley que presentamos cada 2 años de manera consecutiva, porque en Argentina pierden estado parlamentario los proyectos. Vor diesem Hintergrund haben wir begonnen, einen Gesetzesentwurf vorzulegen, der immer auf 2 Jahre orientiert war, denn nach den argentinischen Gesetzgebungsprozessen ist es so, dass ein Gesetzesentwurf, nachdem er 2 Jahre lang nicht umgesetzt wurde, in den jeweiligen Kammern seinen Status als Gesetzesentwurf verliert. Hasta el año 2018 que se debatió nuestro proyecto de ley en el Congreso de la Nación y obtuvo media sanción, pero perdió en la Cámara de Senadores. Dies haben wir gemacht bis zum Jahr 2018, wo das Gesetz das erste Mal in der Abgeordnetenkammer von der Hälfte der Abgeordneten akzeptiert wurde, die Senatorenkammer jedoch diesen Gesetzentwurf abgelehnt hat. 2018, si bien no ganamos, no se sancionó la ley en ese año, sí ganamos muchísimo en ampliación de las bases de nuestro movimiento, de movilización en las calles, y también ingresamos a que los poderes públicos y a quienes tomen decisiones tuvieran que sentar posición en relación con el derecho al aborto. Wenngleich wir auch im Jahr 2018 keinen Erfolg hatten letztlich, war diese Kampagne jedoch entscheidend dafür, dass wir insbesondere in der gesamten Bevölkerung auf den Straßen eine größere Unterstützung gefunden haben,
und gleichzeitig auch diejenigen öffentlichen Kräfte, diejenigen öffentlichen Mächte oder Institutionen, die sich mit diesem Thema letztlich in der Entscheidungsfindung befassen müssen, gezwungen waren, jetzt hier Position zu ergreifen. Y así logramos que en el 2019, durante la campaña presidencial, todos los candidatos se pronunciaran a favor o en contra del aborto. Finalmente ganó la presidencia Alberto Fernández, que manifestó estar a favor, y durante el 2020, a pesar de la pandemia, seguimos presionando para que se debatiera y se aprobara el proyecto de ley, que lo logramos en diciembre del 2020. Dies ging dann so weit, dass wir in der Präsidentschaftskampagne 2019 so stark waren, dass sich alle Präsidentschaftskandidatinnen und Kandidaten für dieses Gesetz aussprechen mussten und auch der schließlich gewählte Präsident Alberto Fernández dieses Gesetz unterstützte. Im Jahr 2020, während der Pandemie, haben wir den Druck auf der Straße aufrechterhalten und es gelang uns so dann im Dezember 2020 das Gesetz schließlich zur Abstimmung und zur erfolgreichen Durchsetzung zu bringen. Bueno, ya para terminar, cuento que es innumerable y no se puede narrar en tan poco tiempo todas las actividades y todo lo que hicimos durante estos 16 años en todo el país, todo lo que ocurrió. Zum Schluss zu kommen, muss ich natürlich betonen oder möchte ich betonen, dass es praktisch nicht möglich ist, hier in diesem kurzen Zeitraum über all die Aktivitäten, die wir während der gesamten 16 Jahre entwickelt haben, im ganzen Land Auskunft zu geben, die dazu geführt haben, dass wir diesen Erfolg gehabt haben. Pero en definitiva logramos hacer escuchar nuestra voz en todos los espacios de toma de decisión, cambiamos los sentidos en relación con el aborto, porque estaba muy estigmatizado en Argentina. Es ist uns allerdings mit diesen Aktionen tatsächlich gelungen, wirklich hier das Rad herumzudrehen, auch vor allem die Besetzung des Begriffes Abtreibung neu zu besetzen, ein Begriff, der bis dato extrem stigmatisiert war in der argentinischen Gesellschaft und den wir jetzt, dessen Ansicht wir jetzt in der argentinischen Gesellschaft neu definieren konnten. En definitiva, hemos estado durante 16 años legalizando el aborto y gracias a todo ese trabajo es que hoy logramos tener una ley y además de tener una ley, esta ley, tenemos las herramientas para hacerla cumplir y para que todas las mujeres y personas con capacidad de gestar tengan acceso al derecho al aborto legal, seguro y gratuito. Bueno, casi gratuito. Dank dieser Kampagne über 16 Jahre ist es uns gelungen, dass heute wir nicht nur das Gesetz haben, sondern auch die Instrumente zu seiner Durchsetzung haben, sodass wir zu einer praktisch unentgeltlichen, sicheren und gesetzlich erlaubten Schwangerschaftsabbruch für alle Frauen und Personen und gebärfähigen Personen gekommen sind. Invito a que miren nuestras redes sociales, donde hay fotos, videos y hay mucho más material que pueden consultar. Muchas gracias. Vielen Dank nochmal und ich will nicht schließen, ohne euch darauf hinzuweisen, dass ihr in unseren Webpräsenzen, unseren Präsenzen im Internet, aber auch in den sozialen Medien natürlich noch viele weitere Fotos, Filme und Hinweise auf unsere Aktion, die wir während dieser ganzen 16 Jahre durchgeführt haben, sehen können. Vielen Dank. Ich sehe, dass Lisa jetzt, glaube ich, nicht mehr da ist. Wahrscheinlich ist die Internetleitung abgebrochen. Dann springe ich jetzt einfach mal wieder ein. Und, Lisa hat geschrieben, sie ist im Zuhörerbereich. Okay, aber dann sozusagen können wir sie wahrscheinlich nicht hören, so wie ich das sehe.
Ich habe sie gerade wieder hochgeholt. Sie ist gleich wieder, Okay, gut. wenn Dann, ihr... genau, jetzt kommt Lisa schon wieder, dann klinke ich mich wieder aus. Allerbest. Da bin ich wieder. Dann kommen wir nämlich jetzt zu der zweiten Vorstellung von Analia Bruno. Und ich gebe ihr direkt das Wort, damit wir gar nicht mehr Zeit verlieren dabei. Ahora te toca a ti, Analia. Hola, ¿qué tal? Bueno, buenas tardes por aquí, buenas noches por allá. Bueno, ahí ya me presentaron, también muy agradecida de tener esta oportunidad, es como bastante así como loco de estar saliendo en Alemania, compartir con Claudia, realmente estuvimos juntas en esa primera reunión que contó y es emocionante revisar la historia. Ja, guten Abend euch, guten Tag in Argentinien. Ich wurde schon vorgestellt. Ich bin auch sehr froh, genauso wie Claudia, hier zu sein. Das ist sehr wichtig für mich und es ist auch sehr emotional, weil wir uns kennen seit dem ersten Treffen, von dem Claudia schon berichtet hat. Dentro de ahora de la presentación van a ir pasando algunas imágenes que demuestran un poco lo que les voy a ir contando. Lo que me propongo es contarle un poco lo que fue la conformación de la red de profesionales de la salud por el derecho a decidir como uno de los pilares de la campaña nacional por el derecho al aborto, una de sus estrategias de lucha. Ihr werdet jetzt in meiner Präsentation auch ein paar Bilder sehen, die das so ein bisschen illustrieren sollen. Ich möchte euch erklären, wie sich das professionelle Gesundheitsnetzwerk für das Recht, sich selbst zu entscheiden, als eine der Achsen des Kampfes der nationalen Kampagne für das Recht auf legalen, sicheren und kostenlosen Schwangerschaftsabbruch gebildet hat. Intercalando en esta historia mi propio recorrido como médica de un centro de salud de atención primaria que está ubicado en un barrio de la zona sur de la ciudad de Buenos Aires, que es un barrio vulnerable, es un barrio pobre. Ja, und ich werde hier auch nochmal von meiner Arbeit als Ärztin in einem Zentrum für medizinische Grundversorgung berichten, im Süden der Stadt Buenos Aires, in einem sehr armen Teil Buenos Aires. Comencé a ejercer la medicina en el año 2005, paralelamente al inicio de la campaña nacional por el derecho al aborto, y dentro de la campaña me encontré con una médica feminista, empática conmigo, recién así comenzando con esto, y con ella formamos un grupo de estudio sobre el uso seguro de misoprostol. Ich habe angefangen, als Ärztin zu arbeiten und auch gleichzeitig Feministin zu werden, 2005 mit der nationalen Kampagne für das Recht auf Abtreibung. Und in dieser Zeit und im Kontext der Bewegung habe ich auch eine mir gleichgesinnte feministische Ärztin kennengelernt und wir haben zusammen eine Studiengruppe gebildet zu dem Medikament Misoprostol und die sichere Einnahme dieses Medikamentes. Con esta médica, con Zulema Palma, luego de ese estudio confeccionamos un folleto para repartir en el Encuentro Nacional de Mujeres que sucedió en el 2006 en Jujuy. Y paralelamente nos íbamos acercando a experiencias cercanas de otros países de América Latina, sobre todo de Uruguay, que implementaban una estrategia que se denominó reducción de riesgos y daños. Ja, und mit dieser Ärztin Zulema Palma machten wir dann eine Broschüre, die wir 2006 auf dem nationalen Frauentreffen in Jujuy verteilten. Und wir erfuhren da auch von ähnlichen Erfahrungen anderer lateinamerikanischer Länder, insbesondere aus Uruguay, wo es eine Strategie gab, die Verminderung von Risiken und Schäden hieß. Esta estrategia viene de lo que es la atención de personas con consumo problemático de sustancias, pero trasladada a lo que es la atención a personas que deciden interrumpir su embarazo, era dar información sobre el uso seguro de misoprostol y con eso disminuir los riesgos y los daños que podrían ocurrir. Diese Strategie kam eigentlich aus der Arbeit mit Menschen, die Drogenprobleme hatten und die wurde jetzt aber auf Frauen angewendet, die sich für einen Schwangerschaftsbruch entschieden und es ging darum, eben Informationen zu geben für eine sichere Anwendung von dem Medikament, die ganzen Risiken und Gefahren zu verhindern.
De todos modos, esta forma de acompañar era sin confeccionar la receta para que la persona pudiera comprar el medicamento, porque según lo que nos decían los abogados, realizar esa receta era ser cómplice con el delito de aborto que iba a realizar esa persona. Aber wir machten das, ohne ein Rezept dafür auszustellen. Denn wenn wir ein Rezept ausgestellt hätten, hätte das bedeutet, sich praktisch an der Straftat der Schwangerschaftsabbruch mitschuldig zu machen. Das sagten damals die AnwältInnen, die uns berieten. Pero lo cierto es que yo en mi práctica cotidiana lo que observaba era que si las personas no contaban con la receta, se exponían a muchas dificultades como maltrato en la farmacia, precios muy altos, compra en negro del medicamento, encuentro con dealers, medicamentos adulterados, y entonces decidí empezar a hacer la receta. Doch ich bekam mit dann, dass die Frauen ohne das Rezept wahnsinnig viele Schwierigkeiten hatten und Hindernissen ausgesetzt waren. Also die wurden in den Apotheken beschimpft, die Preise waren viel zu teuer. Sie mussten das Medikament auf dem Schwarzmarkt kaufen. Sie begegneten Dealern, die Medikamente waren gepanscht. Und ich habe mich dann entschieden, das Rezept für das Medikament auszustellen. Éramos varios, así de manera como individual, que íbamos tomando distintas estrategias para que esa receta estuviera en manos de la persona. Algunos médicos no ponían el nombre, que era lo que yo hacía, otras personas ponían el nombre de una persona mayor, porque este medicamento en Argentina se empezó a vender como con otro objetivo, que era para personas que tenían dolores crónicos y a la vez sensible el estómago, entonces combina dos medicamentos que tienen esa función de analgésica y protector gástrico, entonces era como simulando que era para otra persona. Und es war so, wir waren zwar viele, aber wir haben alle unterschiedlich und individuell gehandelt. Es gab Kolleginnen, die haben einfach die Rezepte nicht selber ausgestellt, sondern die Frauen mussten sie dann selber quasi ausstellen, oder es wurde der Name einer älteren Person genannt, weil es gibt ein Medikament in Argentinien, das heißt Oxaprost, und das ist für Menschen mit chronischen Schmerzen, und dieses Medikament vereint sozusagen ein Schmerzmittel, also Diclofenac, mit einem Magenschutzmittel mit Misoprostol. Genau. Y entonces, bueno, estaba en esta situación que era bastante clandestina y a la vez sin registrar en la historia clínica lo que yo realizaba, por esto de clandestinizar nuestra práctica. Entonces solo escribía en la historia clínica para tener como un recordatorio, digamos, la fecha en que atendía a esa persona y una sigla que era RRID, que significa reducción de riesgos y daños, como para que haya algo, pero como que no describía nada por miedo a la judicialización y a que eso que estaba haciendo no estaba bien, digamos. Und ich habe ja dann die Rezepte ausgestellt, aber ich habe den Namen nicht genannt der Empfängerin. Es war alles heimlich und verboten. Und es war auch noch eigentlich viel schlimmer, wie ich den medizinischen Vorgang dann in der Krankenakte festhielt. Ich habe ausschließlich das Datum geschrieben und die 4 Buchstaben, die stehen für Verminderung von Risiken und Schäden. Genau. Ja, und ich hatte Angst natürlich vor juristischer, strafrechtlicher Verfolgung. De todos modos, iniciando el año 2011, atendí a una muchacha de 13 años, embarazada de su novio de 17, la acompañé en su decisión de interrumpir el embarazo, dándole información segura sobre el uso de misoprostol, dando la receta para que lo pudiera comprar y facilitándole mi teléfono para el seguimiento más cercano. Ja, und Anfang 2011 behandelte ich dann eine 13-Jährige, die von ihrem 17-jährigen Freund schwanger geworden war, und ich begleitete sie in ihrer Entscheidung abzutreiben, gab ihr dann erklärte ihr die sichere Anwendung von Misoprostol, stellte ihr ein Rezept aus, damit sie es sich kaufen könne, und dann gab ich ihr für eine engmaschige Nachsorge meine Telefonnummer. Pero el papá de la muchacha se entera de todo y entonces viene al centro de salud, me amenaza y decide hacer una denuncia en la comisaría del barrio. Sí, sigue. Nos denuncia a mí por el aborto y al novio de la muchacha por abuso sexual.
Aber der Vater von dem Mädchen hat dann alles erfahren, kam ins Gesundheitszentrum, um mich dann zu bedrohen und ging anschließend zum Kommissariat des Barrios und zeigte mich dann wegen der Abtreibung an und den Freund wegen des sexuellen Missbrauchs. Dando cuenta de la misoginia del sistema judicial, el fiscal desestima, digamos, la denuncia de abuso sexual, pero sí pone toda su energía en buscar una condena para mí. Aber wie es dann so ist, war es klar, der Staatsanwalt, der den Fall übernahm, wies den sexuellen Missbrauch ab, aber verwendete alle seine Energien, um mich dann zu verurteilen zu können. Luego de un año de declaraciones, Cámara Gesell para la muchacha, e idas y vueltas a tribunales, logramos la absolución gracias al acompañamiento amoroso de una abogada feminista de la campaña, Nina Brugo. Aber nach einem Jahr sehr viele Aussagen und, wie sagt man, schlimmen Beobachtungsmethoden, die Gesellkameras des Mädchens und ganz vielen Gerichtsterminen wurde ich dank der liebevollen Unterstützung der Feministin und auch Teilnehmerin der Kampagne, der Anwältin Nina Brugo, freigesprochen. Bueno, seguimos en la tarea y empezaron a surgir espacios colectivos de reflexión sobre nuestras prácticas e intercambio de experiencias. Éramos cada vez más, sobre todo de disciplinas sociales, como trabajadoras sociales y médicos generalistas, que en distintos rincones del país íbamos cada una desde el lugar aportando para que esta historia se colectivice, se visibilice y salga de la clandestinidad. Und selbstverständlich machte ich mit dieser Aufgabe weiter. Es entstanden kollektive Räume der Reflexion über unsere Praktiken und wir tauschten unsere Erfahrungen miteinander aus. Wir wurden immer mehr, vor allen Dingen aus den sozialen Arbeitsbereichen. Es gab Sozialarbeiterinnen, Allgemeinmedizinerinnen. Aus den verschiedenen Ecken des Landes trug jede von uns von ihrem und seinem Ort dazu bei, diese Geschichte zu kollektivieren, sichtbar zu machen und vor allen Dingen also zu entkriminalisieren oder aus der Heimlichkeit zu holen, aus dem Verbotenen. En estos encuentros principalmente nuestro objetivo era estudiar el Código Penal, esto que contó Claudia, sobre cuáles eran, digamos, las causales y cómo podíamos aplicarlas, que desde 1921 existían, no se aplicaban, y en este sentido es importante mencionar el caso de Ana María Acevedo, que muere en 2007 con un cáncer mandibular porque se le negó el tratamiento para el cáncer por estar embarazada y a la vez se le negó el aborto terapéutico. Und wir kamen dann auf den Treffen zusammen, um, genau wie Claudia das schon gesagt hat, den Artikel 86 des argentinischen Strafgesetzbuches zu studieren und auch zu verstehen, dass wir wussten, dass die Abtreibung in Argentinien seit 1921 unter bestimmten Gründen legal war, aber eben nicht angewendet wurde. Und in diesem Sinne ist auch der Fall von Ana María Acevedo, muss genannt werden. 2007 starb sie an Kieferkrebs, sie war schwanger und es wurde ihr die Krebsbehandlung verwehrt und auch die Abtreibung aus medizinischen Gründen. En el año 2012 tuvimos un aliciente que interpreta el Código Penal, que fue el fallo FAL, un fallo de la Corte Suprema de Justicia, y dio ese fallo indicaciones al Estado para que la letra de ese artículo se cumpliera. 2012 gab es ein historisches Urteil durch den obersten Gerichtshof. Wir kriegten da Aufwind. Es gab ein Urteil, das heißt das FAL-Urteil, und das legte den Artikel 86 eindeutig aus und gab dem Staat auch die Anweisung, den Artikel 86 zu erfüllen. Entonces, tenemos el artículo 86 que permite, que en ese momento, ¿no? Era que permitía el aborto legal por riesgo a la salud o la vida o en caso de violación. Dann hatten wir den Artikel 86, nachdem der Schwangerschaftsabbruch legal war, wenn die Schwangerschaft entweder die Gesundheit der Schwangeren gefährdete oder wenn die Schwangerschaft eben Ergebnis einer Vergewaltigung war. Y por otro lado, la Constitución Nacional Argentina adhiere a la definición de salud de la Organización Mundial de la Salud, que dice que es el completo estado de bienestar físico, psíquico y social y no solo la ausencia de enfermedad. Auf der anderen Seite sagt die Nationalverfassung Argentiniens, hält sich eben an die Gesundheitsdefinition der Weltgesundheitsorganisation.
Und diese Definition besagt, dass Gesundheit der vollständige Zustand der physischen, psychischen und des sozialen Wohlbefindens ist und nicht nur die Abwesenheit von Krankheit. Por lo tanto, entender la salud desde esta perspectiva, desde una perspectiva integral, nos fue animando a construir la causal salud en los equipos interdisciplinarios que atendíamos estas situaciones en los centros de salud. Und Gesundheit eben aus dieser integralen Perspektive zu verstehen, ermutigte uns, eine sogenannte Gesundheitsindikation in den interdisziplinären Teams, in denen wir arbeiten, zu konstruieren. Also das ist so etwas wie die medizinische Indikation, aber viel erweiterte. Deswegen benutze ich jetzt den Begriff Gesundheitsindikation. Entonces, lo que nos pasaba es que, digamos, para justificar la causal salud y que eso quedara sentada en la historia clínica de la persona, tenía que manifestar cuáles eran las razones por las cuales decidía interrumpir ese embarazo. Y entonces esa justificación es la que habilitaba la legalidad del aborto. Die Gesundheitsindikation verlangte natürlich einen Nachweis, der in der Krankenakte der Frau vermerkt war. Und da mussten die Gründe aufgeführt werden, aus denen die Frau die Schwangerschaft unterbrechen wollte. Und durch diesen Nachweis wurde der Schwangerschaftsabbruch legal. Entonces, casi de no registrar nada en la historia clínica, pasamos a escribir historias de vida que justificaran legalmente las interrupciones de embarazo. Como ejemplo de las frases que decían las mujeres que atendíamos: ya tengo muchos hijos, todavía estoy estudiando, él no quiso usar preservativo, no tengo trabajo, mi vivienda no está preparada, si tengo que seguir este embarazo me muero, mis padres me van a echar de casa. Und wir vermerkten also keine unserer geleisteten medizinischen Tätigkeiten und wir gingen dazu rüber, Lebensgeschichten über die Frauen aufzuschreiben, die den Schwangerschaftsabbruch legal machten. Also das waren dann Aussagen wie: Ich habe schon zu viele Kinder, ich studiere noch, er wollte kein Kondom benutzen, ich habe keine Arbeit, meine Wohnung ist nicht groß genug, wenn ich diese Schwangerschaft fortsetzen muss, werde ich sterben oder meine Eltern werden mich rauswerfen. Entonces llegamos a abril del 2015 y el Ministerio de Salud actualiza una guía técnica que era para la atención integral de abortos no punibles, elaborando un protocolo denominado para la atención integral de las personas con derecho a la interrupción legal del embarazo, acorde al fallo de la Corte Suprema de Justicia del 2012 con el aporte del feminismo. Und jetzt im April 2015 aktualisierte das Gesundheitsministerium die technische Anleitung für die ganzheitliche Betreuung der nicht strafbaren Schwangerschaftsabbrüche, indem es das Protokoll für die ganzheitliche Betreuung von Personen mit dem Recht auf legalen Schwangerschaftsabbruch in Übereinstimmung mit diesem FAL-Urteil von 2012 und auch natürlich durch die feministische Bewegung ausarbeitete. Seguido a eso, en mayo del mismo año, se conforma la Red de Profesionales de la Salud por el Derecho a Decidir. Nos dimos nuestro primer encuentro donde participamos equipos de salud de muchas provincias del país y pudimos intercambiar nuestros recorridos, identificar dificultades comunes, autocapacitarnos y evidenciar la enorme heterogeneidad en el acceso al derecho al aborto en todo el país. Im Mai desselben Jahres gründeten wir dann das Netzwerk der Gesundheitsfachkräfte für das Recht, selbst zu entscheiden. Und wir hatten unser erstes Treffen, an dem Gesundheitsteams aus vielen Provinzen des Landes teilnahmen. Wir haben unsere Erfahrungen ausgetauscht, wir haben unsere gemeinsamen Schwierigkeiten erkannt und selbst weitergebildet und die enorme Heterogenität beim Zugang zu diesem Recht im ganzen Land festgestellt. Y también elaboramos una declaración pública donde pudimos expresar, entre otras ideas, que las muertes, las secuelas físicas, el sufrimiento subjetivo por el que tienen que atravesar las mujeres en situación de aborto inseguro, son una deuda de la democracia que las y los profesionales de la salud podíamos ayudar a saldar. Auch erarbeiteten wir eine öffentliche Erklärung, in der wir unter anderem zum Ausdruck brachten, dass die Todesfälle, die körperlichen Folgen, die subjektiven Leiden, welche die Frauen
in den unsicheren Abtreibungen durchmachen mussten, eine Schuld der Demokratie wäre, die wir, die Gesundheitsfachleute, begleichen konnten. Nicht nur, indem wir für die Gesetzesänderung kämpften, dass den Frauen einen freiwilligen Schwangerschaftsabbruch ermöglicht. No solo apoyando la sanción de la ley que permita a las mujeres la interrupción voluntaria del embarazo, sino también haciendo valer el marco legal que teníamos en ese momento, que permitía realizar las consejerías pre- y posaborto, proveer las interrupciones legales del embarazo según las causales, tanto en hospitales como en centros de atención primaria de la salud. Und innerhalb dieses legalen Rahmens konnten wir dann eben Beratung vor und nach dem Schwangerschaftsabbruch machen, legale Schwangerschaftsabbrüche aus den genannten rechtlichen Gründen durchführen, in Krankenhäusern, aber auch eben in den Gesundheitszentren. Desde esta red lo que nos Klingt propusimos mich mal es ganz ser kurz parte... ein, weil wir haben ein bisschen Zeitprobleme. Tenemos una cuestión con el tiempo, Ani, como para abrir a las preguntas, porque se nos hizo un poco tarde al principio. Si podés ir redondeando y abrimos las otras cosas en las preguntas, ¿te parece? No falta mucho, Lisa. Ah, ok. Diría yo. Sí, medio me Ok. perdí. Pero Bueno, Bene, que querías ser parte de la solución y no parte del problema. ok, sí. Bueno, en simultáneo con la conformación de esta red nos toca vivir nuevamente otra judicialización. Und dann kam mit Gründung der Netzwerk noch ein weiterer Gerichtsprozess. Aplicando el artículo 86 en una situación de causal salud, era una mujer víctima de violencia, había quedado embarazada en ese contexto. Und auch hier hatten wir einen Abbruch vorgenommen, genau nach Artikel 86. Es war eine Frau, die von ihrem Partner vergewaltigt worden war. 20 días después de la primer consulta de la persona, nos sorprende un allanamiento en el centro de salud, porque la pareja de ella nos había denunciado. Und 20 Tage nachdem die Frau zum ersten Mal bei der Beratung gewesen war, wurde bei uns im Gesundheitszentrum eine Razzia gemacht. Der Partner der Frau hatte uns angezeigt. Y días después nos enteramos de la imputación a la directora del centro de salud, a la mujer que abortó y a mí. Und später haben wir dann erfahren, die Anschuldigungen gegen die Leiterin des Zentrums, gegen die Frau und gegen mich. Todo este proceso significó mucho sufrimiento para la mujer, que tuvo que someterse a pericias psiquiátricas, psicológicas, ir al tribunal un montón de veces. Nosotras estuvimos acompañadas por la red de profesionales y también por la misma abogada que antes nos había acompañado. Und für die Frau hatte dieser Gerichtsprozess mit sehr viel Leid zu tun. Sie musste nochmal alles durchlaufen. Wir wurden Gott sei Dank vom Netzwerk, von der Kampagne und wieder von derselben Rechtsanwältin unterstützt. Y pudimos, digamos, con todo este proceso aprender mucho y por suerte, afortunadamente, porque eso depende del azar, la jueza que tuvo la causa consideró que habíamos realizado un aborto legal y nos absolvió a las 3. Und wir lernten in diesem Prozess sehr, sehr viel. Und glücklicherweise, und das ist wirklich Zufall, muss ich sagen, war die Richterin auf unserer Seite und hatte auch gesagt, wir haben den Artikel 86 angewendet und wir 3 wurden freigesprochen. Hoy, luego de vivir la masificación de la lucha, la marea verde, las jornadas del 2018, el rechazo del Senado y la aprobación de la ley de interrupción voluntaria del embarazo en diciembre del 2020, vivimos una nueva etapa. Heute, nach dem Massenkampf und mit der Marea Verde und den Tagen 2018 der Ablehnung des Senats und am Ende noch 2020 der Verabschiedung des Gesetzes, erleben wir eine neue Etappe. Atravesadas por la pandemia, comenzamos el arduo camino que nos lleve a que esta ley se aplique en todos los rincones del país. Mit der Pandemie im Rücken beginnen wir jetzt den mühsamen Weg zur Umsetzung dieses Gesetzes in jeder Ecke des Landes. Pero que además sea una práctica amorosa donde la voz de la persona que transita la interrupción del embarazo sea escuchada. Aber auch zu einer liebevollen Praxis, in die Stimme der Person, die eine Abtreibung erlebt, gehört wird. Actualmente muchas mujeres, sobre todo jóvenes, llegan a la consulta conociendo sus derechos y tranquilas con la decisión que están tomando. Zurzeit kommen besonders viele junge Frauen zur Beratung. Sie kennen ihre Rechte und gehen gelassen mit ihrer eigenen Entscheidung um.
pero muchas otras manifiestan culpa, autoexigencia, se sienten irresponsables, tienen miedo, y entonces dar lugar a que se desarmen esos mitos y se entienda el ejercicio de un derecho contribuye a que sea una práctica de salud más, que se resuelva sin complicaciones y sobre todo posibilita actos de libertad que contribuyen a favorecer la autonomía para todas y todos. Aber es gibt eben doch sehr viele Frauen, die Schuldgefühle haben, Anforderungen an sich selbst stellen, sich unverantwortlich fühlen, Angst haben. Und das sollte zum Anlass genommen werden, diese Mythen zu entmythifizieren, die Ausübung des Rechts eine Gesundheitsmaßnahme sein, die ohne Komplikationen abläuft. Und vor allem sollte hiermit ein Akt der Freiheit ermöglicht werden, um die Autonomie aller zu fördern. Muchas gracias. Vielen Dank. Vielen Dank, Analia. Vielen Dank, Claudia.